So, da san ma schon wieder bei Sims 3 und der Familie Huber. Pass auf, muss ich mal schauen, wo ma stehen geblieben sind. Ach, der is noch Arbeit. Ach, genau, jetzt. Der hat ja seinen ersten Arbeitstag in seiner Wissenschaftskarriere. So, sind alle fort? Ja, alle sind fort. Jetzt pass auf, er möcht a Shuffleboard-Tisch, möcht er. Kriegt er nicht. Stinkende Käfer. Ach so, sie soll da was, Insektarium in der Schule soll's reinigen. Ja gut, machen wir halt. Denn wir wissen, unsere Carla ist ja umweltbewusst, ist ja hier, weiß nicht. Pass auf, sie ist ja Vegetarierin, umweltbewusst und liebt die Natur. Und heimkommen tut's um 15 Uhr. Das heißt, das dauert noch bissel. Pass auf, der Erste ist dann der Mikey, mein ich. Und der muss halt, wenn ich mich recht erinnert, in die Arbeit gehen. Er ist nämlich Qualitätsprüfer im Supermarkt. Ja, jetzt können wir gar nichts machen, weil keiner daheim ist. Was dann denn die Nachbarn? Soll ich spionieren gehen? Da ist auch keiner daheim. Was ist das? Polizeiwache? In einer Stunde fährt die Fahrgemeinschaft für Mikey. Da kommt er eh schon. Ja, eigentlich kann der zu Fuß auch heimgehen, oder? Der kann doch grad da hinten rausrennen. So, Mikey, willkommen daheim. Allerdings hast nicht viel Zeit. Du kannst mal schnell, pass auf, was kann der denn machen? Der kann sich schnell duschen. So, der Karl kommt auch heim, hat 242 Simoleons verdient am ersten Arbeitstag. Mikey wird dann ganz schön kaputt sein. Der ist jetzt schon ziemlich miad und muss jetzt noch für 3 Stunden arbeiten. Ja, hilft aber nicht. Wir brauchen nämlich Kohle. So, der Karl ist mal wieder unglücklich. Er ist durcheinander und er ist angespannt. Also wie immer nix Neues. Was wegwerfen? Warum denn wegwerfen? Können wir das nicht gießen? Schläfrig, ja, er kann schlafen gehen. So, Carla ist auch daheim. Und die kann auch gleich mal duschen gehen. Oder, Moment. Die kann Ja, sie liebt die Natur und möcht gern draußen an der frischen Luft Zeit verbringen. Nix Fernseh schauen. Moment. Die schicken wir jetzt so noch ins Schwimmbad. Siehst du das? Die geht zu Fuß um. Ein gutes Beispiel für Mikey und für den Karl. Die fahren nämlich immer. Und sie rennt da, ja, zu Fuß um. So, was können wir jetzt noch machen? Was angeln, im Pool drin hat. Sie wollt doch eh angeln gehen. Angeln lernen. Ja, dann halt angeln, im Pool drin. Pass auf, da ist die Frauenabteilung, da kannst nachher noch duschen. Jetzt tut sie tatsächlich im Pool drin duschen. Also, angeln, moan ich. Was ist denn das da für eine? Sophia. Kariel igla soik. Vordat. So, gut, den lossen mer mal ein bissel da angeln und dann, pass auf, der Mikey ist in der Arbeit. Was, die Fische scheinen hier einfach nicht zu beißen. Ja, wundert mich irgendwie gar nicht. Carla, das ist ja der Pool, wo du rumangelst. Was ist denn nuckert? Der pennt. Der ist noch arbeiten, ja, wir können grad mit der Carla rumtun. Was ist denn das für einer? Der Buddy. So, Carla, du gehst jetzt mal duschen. Und dann heim. Denn die ist auch schon ziemlich miad. Und muss ja für den nächsten Tag wieder fit sein. Und Hausaufgaben muss sie auch noch machen. Die muss sie machen, wenn sie wieder aufsteht. So, der Mike ist schon ziemlich im Arsch. Und dann müssen wir auch noch mal so einen Wunsch erfüllen. Können wir bei Gelegenheit machen. Schwimmen, du gehst ja nicht schwimmen, du gehst jetzt heim. Und da schaut's schon wieder aus, alles liegt umeinander. Ja, gibt's das? Da ist eine Pfützen, da liegen Klamotten. Oida, das gibt's ja gar nicht. So, Mikey hat 89 Simoleons verdient. Gut, auf 3 Stunden. Kommt nicht so viel zusammen. Dafür ist er ziemlich im Arsch. Und der geht jetzt dann schlafen, nachdem er die Teller sauber geleckt hat. So, du kannst dich mal schnell nützlich machen. Wischen. Dann kannst du noch was essen. Und zwar irgendwas Schnelles, weiß nicht, Brot mit Marmelade. Was, der Hunger ist schon voll. Das geht aber schnell bei dem. So, und hinterher geht die a penna. Und dann später, wenn's aufsteht, muss Hausaufgaben machen. Und die hat das ganze Inventar voll. Pass auf, der Karl, wenn er aufsteht, tut er duschen. Und dann kann der, Moment. Hier, so en Salat kann der essen. Gartenarbeit, des soll er lernen. Oder hat er schon so en Fähigkeitspunkt? Noch net, gell? Ach, der is schon wach. Angeekelt is er. Ja, gut, do schaut's bei uns e bissel aus. Überall stehen Teller rum. Alter, do is ja gar nix gemacht. Der Mülleimer is voll. Das heißt, do is schon das Ungeziefer. Am besten wir dann irgendwie, wann ich heiraten. Wenn ich die viel Geld hat, dann können wir uns irgendwie ein Dienstmädchen leisten. Was möcht denn Stoff der? Was hat denn der immer für komische Wünsche? Gut. Und Nachbarn sind auch noch wach. So, pass auf, das mal e bissel vorspulen. Damit er mal seinen Fähigkeitspunkt zusammenkriegt. Einen Kurs in der Fähigkeit Gartenarbeit belegen. Kannt ma eventuell mal mache. Ja, das war der erste Fähigkeitspunkt. Aber das lasst jetzt erst einmal. Kann ich denn im Garten irgendwas mache? Nix. So, also Hausarbeit muss auch noch gemacht werden. Weil's bei uns ausschaut wie Sau. Koal, was soll denn das? Wie wär's denn mit Wegräume? So, die Dame des Hauses is auch wach. Und zwar mitten in der Nacht um 5. Und kann jetzt ihre Hausaufgaben mache. Also die altert in 4 Tagen, wird die dann Teenagerin. Zusammen übernachten. Ach so, sie möchte, dass jemand bei uns übernachtet. Ich glaub, das is nix so e gute Idee. So, Mikey steht auf und mag erst mal Fernseh schauen. Gut, Spaß kann er e bissel vertragen. Was treibt denn der immer? Räum mal da das weg. Chumda. Sawanawa. Nargle. So, jetzt awwer. Und dann kannt er, Moment, was kannt er denn mache? Aufs Klo geh. Und dann kann, ja, er kann Frühstück servieren.